Kulturplatz ist heute in Basel auf dem neuen Westfeldareal zu Gast. Hier sind 520 Genossenschaftswohnungen entstanden. Dafür wurde das ehemalige Felix-Platter-Spital statt abgerissen, erhalten und umgenutzt. Zudem wurden Neubauten errichtet, in denen sich Mieterinnen und Mieter auch Räumlichkeiten teilen. Ich treffe die Geografin und Umweltfachfrau Annette Graupe, die seit April in der Genossenschaft wohnt. Annette Graupe? Ja. Hallo, freut mich, Eva Wallenmacher. Dürfen wir die Wohnung anschauen? Ja, klar, super. Der Hintereingang. Das ist jetzt hier der ehemalige Tauschraum. Das Licht geht automatisch an. Ja. Ist doch schön. Ja, willkommen. Dankeschön. Und Sie haben jetzt wie viele Räume? Darf ich schauen? Ja, gern zwei. Also Zwei Räume. Beziehungsweise plus Bad. Also das ist ein Schlafzimmer. Das ist das Schlafzimmer. Ja. Und so ein Wohnzimmer, Küche. Wohnzimmer, Ja. Küche. Aha. Was war ausschlaggebend für Sie, um diese Lebensform zu wählen? Dieses Leben auf kleinem Fuß, das entspricht mir sehr. Hier treffe ich auch Leute, die das auch wollen. Die wollen teilen und die wollen ein tolles Miteinander. Ich habe auch ein bisschen geübt, schon so mit wenig Platz auszukommen. Ist das 2 nicht Jahre ganz lang. Einfach? Ist das schwierig, so ein Downsizing zu machen? Also unter den Bedingungen, die wir hier haben, ist es überhaupt nicht schwierig. Es ist einfach. Es wird einem so einfach gemacht. Zum Beispiel die Bücher. Ich hatte noch viel mehr und die konnte ich dann in die Bibliothek bringen. In unsere Bibliothek da unten. Und ich wusste, ah, die habe nicht nur ich hier bei mir, sondern die können auch andere lesen. Wie lange leben Sie schon da? Seit April. Seit April Wie dieses alle Jahr. anderen eigentlich auch. So der Einzug, der Erstbezug war April 2023. Und wenn Sie jetzt eine erste Bilanz ziehen über die Reduzierung Ihres Wohnraumes, wie geht es Ihnen? Ich lerne so viel, auch Menschen kennen, offene Menschen. Also ich habe noch nie so gut gelebt. Wie viel Miete zahlen Sie? Ich zahle 1150 Franken pro Monat inklusive allem. Also ein Badezimmer habe ich natürlich Ah auch ja, das noch. möchte ich auch noch sehen. Genau. Klein, aber fein, nur keine Badewanne. Das stimmt. Wir haben hier eine Dusche und eigentlich alles, was es braucht. Und die Badewannen sind im Gemeinschaftsbad, im Lena-Bad. Und zwar zwei nebeneinander. Wenn man möchte, kann man gemeinsam baden. Danke vielmals für den Einblick. Gern geschehen. Dankeschön. Ja, dass dieses ehemalige Krankenhaus nicht abgerissen, sondern umgenutzt wurde, ist maßgeblich einer Frau zu verdanken, Architektin Barbara Buser. Wir können sie getrost die Königin der Nachhaltigkeit nennen und sie will noch viel mehr in Kreislaufwirtschaft investieren, damit wir das große Ziel einer klimaneutralen Schweiz auch irgendwann erreichen.